glaube ich. Wo man menschlich also auch
Nicht als Rennauto, Ja, es ist tatsächlich. wenn das nächstes Jahr stattfindet. Mit der 509, das ist hart. Wenn das passiert will, sind auf dem Gefühl aber stoppen dürfen sie nicht. Die dürfen die Stoppuhr mitnehmen. eingehen möchte. Es ist die sogenannte Tausender-Serie.
erstmal der D. Tommaso